Schön, dass du heute hier bist. Schnall dich an, heute geht es tief hinein, in den Kaninchenbau. Du hast den Titel angeklickt, also weiß ich, du spürst, dass hinter der Welt, die wir sehen, oder soll ich sagen, die wir sehen sollen, noch etwas anderes steckt. Etwas Ungreifbares, Dunkles, Verborgenes, das uns alle betrifft. Bevor wir starten, denk daran. Wenn dir solche Themen gefallen, dann lass gern ein Abo da, drück auf Gefällt mir, teile dieses Video und schreib deine Meinung in die Kommentare. Denn nur gemeinsam können wir die Puzzleteile zusammensetzen. Unser Thema heute sind die von den Eliten gern getragenen roten Schuhe. Hast du dich jemals gefragt, warum so viele mächtige, Politiker, Prominente oder sogar Kirchenmänner rote Schuhe tragen? Ist das nur Mode, oder steckt dahinter ein uraltes Symbol, ein Zeichen, das nur die Eingeweihten verstehen? Heute tauchen wir tief ein in eine Geschichte von Blut, Macht, Geheimnissen und Ritualen. Am Ende wirst du die roten Schuhe mit ganz anderen Augen sehen. Die Farbe Rot ist kein Zufall. Rot steht seit Jahrtausenden für Blut, Opfer, für Leben und für den Tod. In den Erzählungen sind rote Schuhe viel mehr als nur ein Leder und Farbe. Sie gelten als geheimes Abzeichen derer, die sich einer elitären Machtstruktur verschrieben haben. Doch warum gerade Schuhe? Ich erkläre es dir. Schuhe berühren den Boden. Sie sind das Bindeglied zwischen Himmel und Erde, zwischen oben und unten. Wenn jemand rote Schuhe trägt, dann soll er symbolisch im Blut stehen. Blut der Opfer, Blut der Macht, Blut der Unschuldigen und der Kinder. Immer wieder tauchen Bilder auf. Staatsmänner, Popstars, Bischöfe, rote Schuhe. Zufall? Oder ein stilles Signal an alle, die Bescheid wissen? Hier kommt die Deutung. Die roten Schuhe stehen in direkter Verbindung zu Adrenochrom. Ein besonderer Stoff, wie eine Droge, er wird aus dem Blut massiv traumatisierter Kinder gewonnen. Er soll den Eliten Jugend, Vitalität und übermenschliche Energie verleihen. Viele behaupten, genau deshalb sehen Prominente oft jahrzehntelang jung aus, bis sie plötzlich rapide verfallen. Denk an bekannte Gesichter. Immer perfekt, fast unnatürlich jugendlich. Und dann, von einem Jahr aufs nächste, tiefe Falten, ein gebrochener Körper, ein unsicherer Gang. Für viele ist das kein natürlicher Alterungsprozess, sondern ein Zeichen. Der Zugang zum Adrenochrom wurde unterbrochen. Was zum Beispiel während der Corona-Zeit vorkam. Doch das ist nicht das einzig Üble, was damit zu tun hat. Die roten Schuhe stehen angeblich auch für okkulte Rituale, für Blutopfer, für Machtspiele, die hinter verschlossenen Türen ablaufen. Geschichten von geheimen Treffen, von gestohlenen Kindern, von Missbrauch, von Inzucht und von der totalen Kontrolle kursieren seit Jahrzehnten. Offiziell werden sie abgetan als Fantasie. Aber warum häufen und wiederholen sich dann die Bilder und die Symbole? Geldwäsche, Erpressung, gegenseitige Abhängigkeit. All das soll ein Teil dieses Systems sein. Wer einmal mitmacht, ist erpressbar, weil er beispielsweise bei grausamen Handlungen gefilmt wurde. Wer Teil davon ist, kommt nie wieder heraus. Und rote Schuhe sind das sichtbare Zeichen. Ich bin geschützt, ich habe Zugang zu Macht, Reichtum und ewiger Jugend. Die Frage ist, warum zeigen sie es so offen? Vielleicht, weil sie sich sicher fühlen. Sie arbeiten seit Jahrhunderten mit Symbolen. Vielleicht, weil sie wissen, dass die meisten Menschen ihre Symbolik niemals sehen, geschweige denn verstehen werden. Doch die roten Schuhe sind mehr als nur Symbol. Sie sind ein Versprechen und eine Drohung zugleich. Ein Versprechen an die Eingeweihten, Schutz, Macht, Reichtum. Und eine Drohung an die anderen. Wir können tun, was wir wollen, und ihr werdet es niemals verhindern. Deshalb werden manche Mordfälle auch niemals aufgeklärt, weil sonst die Eliten zur Rechenschaft gezogen würden. Das ist natürlich nicht gewollt. Und jetzt stell dir die Frage, was, wenn die roten Schuhe nur die Spitze des Eisbergs sind? Was, wenn hinter jedem dieser Symbole ein ganzes Netzwerk steckt? Ein System, das tiefer reicht, als wir es uns vorstellen können. Teile dieses Video, abonniere den Kanal und schreib mir in die Kommentare, was du darüber denkst. Sind die roten Schuhe nur Mode oder das sichtbarste Zeichen einer dunklen Elite? Danke, dass du heute hier warst.